Osterspaziergang 2020. Vom Eise befreit sind Strom und Bäche, durch des Frühlings holden, belebenden Blick. Im Tale grünet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche zog sich in raue Berge zurück. Von dort her sendet er, fliehend, nur ohnmächtige Schauerkörnigen Eises in Streifen über die grünende Flur. Aber die Sonne duldet kein Weißes. Überall regt sich Bildung und Streben, alles will sie mit Farbe beleben. Doch an Blumen fehlt's im Revier, sie nimmt geputzte Menschen dafür. Kehre dich um, von diesen Höhen nach der Stadt hinunterzusehen. Von den Balkonen aus manchem Tor sehen bunte Menschen hervor. Jeder sonnt sich heute so gern, sie feiern die Auferstehung des Herrn. Denn sie sind selber auferstanden, aus niedriger Häuser dumpfen Gemächern, aus Handwerks- und Gewerbebanden, aus dem Druck von Giebeln und Dächern, aus der Straßen gähnender Leere, aus der Stille einsamer Nacht sind sie alle ans Licht gebracht. Sieh nur sie, wie behend sich die Menge mit 2 Meter Abstand durch die Städte zerschlägt, wie der Fluss in Breit und Länge wenige hilfreiche Narren bewegt. Und bei weitem Unterladen entfernt sich dieser letzte Kahn. Selbst von der Straßen nahen Faden blinken uns einzelne Kleider an. Ich höre schon des Webs Getümmel, hier ist des Volkes wahrer Himmel. Zufrieden jauchzet groß und klein, hier bin ich Mensch, hier darf ich sein.